Ja, sehr geehrte Damen und Herren, im Namen des BPI und der Dr. Evelyn Contract Service Organization heiße ich Sie zur heutigen Informationsveranstaltung zum heutigen EU-weiten ERA-Pooling-Projekt. Herzlich willkommen. Mein Name ist Boris Turisch. Ich verantworte beim BPI die Bereiche Umwelt, Nachhaltigkeit und Pharmakovigilanz und ich freue mich, Sie heute durch diese Veranstaltung begleiten zu dürfen. Die meisten von Ihnen werden sich bereits intensiv mit den neuen Anforderungen des Environmental Risk Assessments, kurz ERAS, auseinandergesetzt haben. Mit der aktuellen und aktualisierten EMA-Leitlinie haben sich die Anforderungen aber deutlich erweitert, wie Sie wissen. Im September 2024 wurden Umweltrisiken bei Humanarzneimitteln wesentlich stärker in den Fokus genommen und mit der kommenden EU-Pharma-Legislation wird diese Entwicklung sicherlich auch noch weiteren Fahrt aufnehmen. Man kann durchaus sagen, wir erleben gerade einen Wandel im regulatorischen Verständnis. Das ERA ist längst nicht mehr nur ein formaler Bestandteil eines Zulassungsdossiers, sondern entwickelt sich zunehmend zu einem fast strategischen Thema über den gesamten Lebenszyklus eines Arzneimittels hinweg. Die gute Nachricht dabei, mit dieser Herausforderung stehen Sie nicht allein. Praktisch die gesamte pharmazeutische Industrie ist von den neuen Anforderungen betroffen, insbesondere auch im Hinblick auf die große Anzahl von sogenannten Altwirkstoffen. Genau aus diesem Grund haben wir gemeinsam mit Dr. Evelyn Contract Service Organization und dem renommierten Ökotoxikologen Dr. Reinhard Lenge das ERA-Pooling-Projekt ins Leben gerufen. Die Idee dahinter ist einfach: gemeinsam statt mehrfach. Durch einen kollaborativen Ansatz wollen wir Doppelarbeit vermeiden, Kosten reduzieren und gleichzeitig natürlich belastbare, regulatorisch verwendbare ERA-Daten schaffen. Hinzu kommt, dass wir inzwischen verlässliche Hinweise darauf haben, dass einzelne Mitgliedstaaten, darunter Österreich, Tschechien und Slowenien, bereits die Bildung von ERA-Konsortien einfordern, wenn für bestimmte Wirkstoffe noch keine Referenz-Umweltrisikobewertungen vorliegen. Weitere Länder, wie beispielsweise die Niederlande und Belgien, scheinen ähnliche Anforderungen vorzubereiten. All das zeigt, genau jetzt ist der richtige Zeitpunkt, das Thema ERA neu zu denken und strategisch anzugehen. Heute möchten wir Ihnen aufzeigen, wie ein gemeinsamer Ansatz aussehen kann, welche konkreten Vorteile das ERA-Pooling bietet und welchen Mehrwert Unternehmen daraus ziehen können. Damit gehen wir heute gemeinsam den ersten Schritt und ich freue mich darauf, Sie in den nächsten 90 Minuten mitzunehmen und zu zeigen, wie wir ERAs künftig effizienter und vernetzter denken können. Wir haben für Sie 3 Impulsvorträge vorbereitet, die verschiedene Aspekte der regulatorischen Anforderungen des Pooling-Projekts beleuchten. Im ersten Vortrag möchte ich Ihnen einen Überblick über den regulatorischen Rahmen des EU-Pharma-Pakets geben, verbunden natürlich mit dem Schwerpunkt ERA. Im zweiten Vortrag wird Dr. Lenge die regulatorischen Leitlinien und konzeptionellen Grundlagen des ERA-Pooling-Ansatzes vorstellen. Im Fokus stehen dabei die relevanten Inhalte der ERA-Guideline, die Herleitung des Pooling-Gedankens sowie Erwartungen der Behörden an die zukünftige Umsetzung. Im dritten Vortrag stellt Dr. Struve das ERA-Pooling-Projekt vor. Sie gibt einen Einblick in die Ziele und die strategische Motivation des Vorhabens, erläutert den Aufbau des Projekts und das geplante Vorgehen. Im Anschluss an die Vorträge haben wir ausreichend Zeit für Ihre Fragen und eine gemeinsame Diskussion eingeplant. Damit wir die Inhalte zunächst vollständig vorstellen können, möchten wir Sie allerdings bitten, Ihre Fragen während der Vorträge zu notieren und diese anschließend im Diskussionsblock dann einzubringen. Bevor wir starten, noch ein kurzer Hinweis zum Kartellrecht. Das Kartellrecht untersagt Vereinbarungen, Absprachen oder den Austausch vertraulicher Informationen zwischen den Unternehmen, die den Wettbewerb beeinträchtigen können. Im Rahmen von BPI-Veranstaltungen dürfen daher keine wettbewerbsrelevanten vertraulichen Informationen offengelegt oder Verhaltensweisen abgestimmt werden. Besonders sensible Themen sind dabei ausdrücklich auszuklammern. Ich habe diese auch nochmal hier auf dieser Folie niedergeschrieben. In diesem Zusammenhang freue ich mich, auch unseren Justiziar Ulf Zumdick begrüßen zu dürfen, der die Veranstaltung auch in dieser Hinsicht aufmerksam begleiten wird. Ja, somit bin ich mit der Vorrede erstmal durch und möchte beginnen mit dem ersten Block, circa 10 Minuten. Möchte ich Sie abholen, wo stehen wir eigentlich und wo kommt das eigentlich alles her? Wo ist es denn regulatorisch und rechtlich verankert, nämlich in der EU-Pharma-Strategie? Und darauf möchte ich kurz eingehen. Wie Sie wissen, wird die gerade überarbeitet. Das sind nochmal die offiziellen Entwurfspapiere aus dem April 2023 und unsere altbekannten Basisdokumente, die Richtlinie 2001/83 und die Verordnung 726/2004, werden durch die hier dargestellten Dokumente dann entsprechend abgelöst. Rechts und links jeweils habe ich notiert oder dargestellt in Blau die einzelnen Themenkomplexe, die hier in diesen Dokumenten hineingekommen sind und die uns natürlich die rechtliche Grundlage bescheren für das, was wir jetzt zukünftig an Anforderungen bekommen werden und wie wir das dann natürlich auch sinnvollerweise umsetzen. Ganz kurz zum Zeitplan. Wir befinden uns jetzt im Jahre 2026. Wir gehen nach aktueller Sachlage davon aus, dass die Dokumente noch dieses Jahr in Kraft treten und veröffentlicht werden. Wir haben dann die obligatorische Umsetzungsphase in den Mitgliedstaaten von 2 Jahren.
Wir müssen dann gucken, dass alles in nationales Recht umgeschrieben wird und wir gehen davon aus, dass die Dokumente dann spätestens 2028 in Anwendung kommen. Das bedeutet, es ist eigentlich schon morgen. Also 2028, ich habe heute gesehen, ist ja nicht mehr sehr viel Zeit. Deswegen ist es umso wichtiger, dass wir uns auch heute schon mit diesen Themen beschäftigen. Ein Gedanke vorweg, wenn man sich diese Dokumente anschaut und auch weitere Aktivitäten im regulatorischen Bereich, stellen wir fest, dass wir es mit einem neuen Mindset, was Umweltaspekte betrifft, zu tun haben. Man findet das auch im Bereich der Begrifflichkeiten, der Definitionen. Deswegen habe ich Ihnen hier nochmal zwei mitgebracht. Die eine zum Risiko eines Arzneimittels ist geregelt in der Richtlinie. Hier sehen Sie, dass im Grunde unerwünschte Auswirkungen eines Arzneimittels auf die Umwelt in die Definition mit reingenommen wurde. Was hingegen nicht mit reingenommen wurde, wurde eine Umweltbewertung für die Nutzen-Risiko-Bewertung für das Verhältnis. Da haben wir uns auch lange für eingesetzt, weil wir nach wie vor der Meinung sind, dass dieses alleine durch Qualität, Sicherheit und Wirksamkeit bestimmt werden sollte. Und das ist auch der Fall. Aber dennoch dürfen wir davon ausgehen, dass wir natürlich mit diesen neuen Anforderungen einen erheblichen Impact für uns alle in der pharmazeutischen Industrie haben. Eine weitere Definition möchte ich Ihnen direkt mal vorlesen, denn sie ist auch enthalten in der Richtlinie, nämlich der neue Begriff der Umweltrisikobewertung. Er bezeichnet die Bewertung der Risiken für die Umwelt oder die öffentliche Gesundheit, die durch die Freisetzung eines Arzneimittels in die Umwelt und nach seiner Anwendung und Entsorgung entstehen, sowie die Identifizierung von Maßnahmen zur Vermeidung, Begrenzung und Minderung dieser Risiken. Und genau darum geht es letztendlich auch bei den ERAs, wie ich Ihnen in den nächsten Folien gleich auch noch zeigen möchte. Der Vollständigkeit halber möchte ich erwähnen, dass antimikrobielle Resistenzen auch einen Schwerpunkt haben, selbstverständlich in dieser Überarbeitung. Das ist aber weniger Thema des ERAs an für sich, ist ein Unterthema selbstverständlich, aber darauf werden wir heute in der Veranstaltung nicht weiter eingehen. Ja, das sind die neuen Anforderungen im Überblick. Neu deswegen, weil vieles hineingekommen ist, was wir vorher nicht kannten. Bisher war lediglich eine Umweltbewertung im Rahmen der Zulassung vorzulegen und das hat sich jetzt maßgeblich geändert. Neu ist, dass der gesamte Anwendungsbereich sich erweitert hat. Wir haben jetzt eine Bewertung über den gesamten Lebenszyklus von Arzneimitteln. Das beinhaltet natürlich auch die Herstellung, die Anwendung, Entsorgung, aber auch die Implementierung und Nachverfolgung von sogenannten Risikominimierungsmaßnahmen. Die Kolleginnen und Kollegen, die aus der Pharmakobilanz kommen, die kennen das Instrument der Risikominimierungsmaßnahmen und so ähnlich muss man sich das jetzt wahrscheinlich auch für die ERAs vorstellen. Es ist geplant, ein öffentlich zugängliches Register zu Studien von Umweltverträglichkeitsprüfungen zu implementieren. Es ist geplant, ein sogenanntes Monographiesystem für einzelne Wirkstoffe zu implementieren. Es ist vorgesehen, dass Umwelteigenschaften tatsächlich auch die Verschreibungspflicht bedingen können. Es ist vorgesehen, dass Umwelt als Grundlage zur Versagung der Zulassung herangezogen werden kann. Und worauf wir alle noch warten, sind wissenschaftliche Leitlinien zur Durchführung der ERAs. Das sind sogenannte Delegated Acts. Darauf werde ich am Ende meines Vortrags auch noch mal ganz kurz zu sprechen kommen. Ich habe jetzt in den nächsten paar Minuten vor, diese einzelnen Themen ganz kurz zu streifen, damit Sie eine Idee davon bekommen, was eigentlich der Gesetzgeber hier vorgesehen hat. Zum einen gibt es eine Verpflichtung des Zulassungsinhabers. Das dürfte uns in der pharmazeutischen Industrie weniger überraschen, denn solche Verpflichtungen haben wir in vielen Bereichen. Im Grunde steht hier geschrieben in Artikel 22 der Richtlinie, dass alle Informationen, die wir irgendwie erhalten im Zusammenhang mit Umweltdaten, natürlich in den ERAs wieder abgebildet werden müssen, und zwar proaktiv. Das bedeutet auch Informationen, die wir aus sämtlicher Wassergesetzgebung bekommen. Das sind ja umfangreiche oder umfangreichste Dokumente, muss man mittlerweile sagen, die wir alle auch zu beachten haben. Wenn wir Informationen aus diesen Dokumenten oder aus Überwachungen aus diesen Dokumenten bekommen, müssen wir sie in unsere eigenen ERAs einpflegen. Wenn wir neue Ökotox-Daten haben, neue Studien, müssen wir sie in die ERAs einpflegen. Und wenn neue Risikobewertungen vorliegen mit dem Aspekt Umwelt, müssen wir sie in die ERAs einpflegen. Ein zweiter Punkt ist, dass auch Arzneimittel, die vor 2005 zugelassen wurden, jetzt betrachtet werden müssen. Und das ist im Grunde auch einer der Rationalen, warum wir dieses Pooling hier auf den Weg bringen. Hintergrund ist, dass vor 2005 im Grunde ein allgemeiner Hinweis für die Umwelt ausreichend war. Das ist jetzt nicht mehr so. Die EMA und die nationalen Behörden setzen dafür ein Programm auf, um diese Umweltrisikobewertungen oder Umweltbewertungen im Allgemeinen einzufordern. Es wird dafür eine Priorisierung geben. Wie die genau ausschaut, das wissen wir noch nicht. Dafür gibt es dann noch delegierte Rechtsakte. Spannend für uns alle dürfte sein, dass dieses Programm dann auch öffentlich zugänglich gemacht wird. Und ein Punkt, und das ist sozusagen der Ankerpunkt, auch für der rechtliche Ankerpunkt für diese Veranstaltung heute, ist, dass
der Gesetzgeber eigentlich gemeinsame Studien sehen möchte und fordert. Das hat eine gewisse Rationale, das ist völlig klar, denn es macht ja gar keinen Sinn, wenn jeder Zulassungsinhaber für den gleichen Wirkstoff selber ihrer Studien fährt. Das heißt, es ist durchaus gewünscht, dass sich Unternehmen zusammentun, um Datendopplung zu vermeiden, aber natürlich auch die Ressource Tier, wenn ich das mal so bezeichnen darf, hier zu schonen. Das heißt, hier ist der ausdrückliche Wunsch, dass sich Firmen hier gemeinschaftlich organisieren, um diese ERA-Daten gerade auch bei Altwirkstoffen zu generieren. In der Verordnung wiederum ist ein Register vorgesehen. Das heißt, die Ergebnisse von Studien, die sollen in einem Register zusammengefasst werden und dieses Register wird dann auch öffentlich zugänglich sein. Wir freuen uns, dass es uns zumindest gelungen ist, den Schutz vertraulicher Geschäftsinformationen hier auszuklammern. Das war in den ersten Entwürfen noch nicht enthalten, war uns aber ein ganz wichtiger Punkt. Das heißt, Geschäftsgeheimnisse werden sicherlich hier nicht publiziert werden, aber natürlich die Ergebnisse der Studien per se. Und das ist ganz wichtig, dass für die Zwecke der Einrichtung dieses Registers die EMA sowohl auf die Zulassungsinhaber als auch auf die zuständigen Behörden zugehen kann und auffordern kann, entsprechende Ergebnisse der abgeschlossenen Studien vorzulegen. Ein ganz wichtiger Punkt, also da wird dann sicherlich auch Kooperation erwartet werden. Es gibt dann den zweiten Punkt, das Monographiesystem, der wiederum ist in der Richtlinie geregelt. Dieses Monographiesystem soll wirkstoffbasiert implementiert werden, auch in Zusammenarbeit natürlich mit den Behörden der Mitgliedstaaten. Auch dieses System soll risikobasiert implementiert werden. Auch wie diese risikobasierte Priorisierung erfolgen wird, werden wir erst durch die delegierten Rechtsakte dann erfahren. Wichtig ist, dass hier umfassende Sätze der physikalischen und chemischen Daten reinkommen, sowie über den Verbleib und die Wirkung der jeweiligen APIs. Und es wird erwartet, dass Informationsstudien und Daten bereitgestellt werden für die Ausarbeitung dieser Monographien und die Behörden und auch die EMA können diese Daten dann entsprechend abverlangen. Auch das Monographiesystem soll öffentlich zugänglich sein und soll sogar möglichen Antragstellern für die ERAs dann zur Verfügung stehen. Ein Punkt, ich habe ihn angesprochen, ist eine mögliche Verschreibungspflicht. Verschreibungspflicht ist immer dann möglich, wenn ein Wirkstoff, eine API, einen Impact, nenne ich es jetzt mal, auf die Umwelt hat. Da gibt es verschiedene Klassifizierungen, die ich Ihnen hier mit diesen Bullet Points hinterlegt habe. Wer wissen möchte, was dahinter sich verbirgt, habe ich unten in Grau nochmal eine Kurzdefinition mit eingefügt. Aber ganz wichtig ist, es gibt eine Unverknüpfung. Und zwar eine Unverknüpfung mit einer ärztlichen Verschreibung, die wiederum als Maßnahme zur Risikominimierung im Hinblick auf Umwelt erforderlich erachtet wird. Das heißt, wenn diese beiden Kriterien erfüllt sind, kann eine Verschreibungspflicht greifen, aber auch nur dann, und da gibt es wieder die Wenn-Dann-Regelung, wenn es nicht der Anwendung des Arzneimittels und entgegen der Patientensicherheit spricht. Ja, also da kann man im Grunde auch nochmal argumentieren. Wichtig ist auch noch der Vollständigkeit halber, antimikrobielle Arzneimittel sind hier sowieso jetzt unterworfen. Und dann gibt es Versagungsgründe der Zulassung, das kennen wir auch aus anderen Bereichen der Pharmagesetzgebung. Man kann im Grunde zusammenfassen, immer dann, wenn etwas nicht richtig, vollständig oder ausreichend gemacht wurde, kann dieses Schwert gezogen werden. Eine Versagung der Zulassung ist beispielsweise möglich, wenn diese ERAs nicht vollständig gemacht werden oder nicht ausreichend begründet werden oder und das ist spannend, diese Risikominimierungsmaßnahmen nicht als ausreichend erachtet werden. Und da gibt es sicherlich nochmal ganz viel Diskussion drum, denn wie wird denn das definiert und wer misst das und wer sagt denn, ob das ausreichend ist oder nicht. Es gibt die Möglichkeit, dass wenn solche Dinge eintreten, der sogenannte Antragsteller das begründen kann und dann mit Auflagen beauflagt wird, beispielsweise Studien nachträglich nachzureichen oder nachzuschärfen bei den Risikominimierungsmaßnahmen und insofern erstmal eine bedingte Zulassung zu bekommen. Ja, ich habe die Leitlinien angesprochen. Das sind sie, die noch erwartet werden. Wissenschaftliche Leitlinien, das ist in der Richtlinie definiert. Es gibt 5 delegierte Rechtsakte, die wir erwarten, mindestens wahrscheinlich. Einmal zum Inhalt und Format der Monographie. Dann zum Verfahren zur Annahme und Aktualisierung der Monographien. Dann gibt es ein Verfahren für die Einreichung von Informationsstudien und Daten, eine risikobasierte Priorisierung für die Auswahl und der Priorisierung und die Verwendung der Monographien im Rahmen neuer Zulassungsanträge für Arzneimittel zur Unterstützung ihrer Umweltrisikobewertung. Also das ist das, was auf uns alles noch drauf zukommen wird und was wir natürlich kleinteilig dann noch analysieren und für Sie aufbereiten werden. Wichtig ist, dass all das, was hier steht, dazu werden wir heute im Rahmen dieser Veranstaltung auch sicherlich keine Antworten geben können, denn wir kennen sie einfach nicht. Wir wissen nicht, was in den Dokumenten stehen wird und werden uns natürlich jetzt auch nicht in Mutmaßungen verstricken, was das bedeuten könnte, sondern wir wollen hier schon faktenbasiert vorangehen. Ja, damit danke ich Ihnen erstmal für den ersten Teil für Ihre Aufmerksamkeit und würde jetzt direkt überleiten zum zweiten Teil, nämlich zum Thema ERA-Guideline, konzeptionelle Grundlage des Pooling-Ansatzes. Und ich freue mich, lieber Reinhard, dass du heute bei uns bist und diesen ja durchaus sehr spannenden und wichtigen Themenblock für uns vorstellen willst. Vielen lieben Dank. Fahre ich fort. Und zwar geht es jetzt um die
ein bisschen mehr ins Detail um die ERA-Guideline und wie das im Zusammenhang steht mit unseren Ideen für ein Pooling-Konzept. Und ich verknüpfe das dann so ein bisschen mit der Erwartungshaltung der Behörden. Wir haben ja Behördenvertreter hier dabei. Vielleicht können wir das in der Diskussion dann noch ein bisschen ausweiten. Aber im Prinzip möchte ich dann darauf hinweisen, was die ERA-Guideline im Hinblick auf die zukünftig anstehenden Vorstellungen hier uns bringt. Dann gehe ich mal gerade einen Schritt weiter und will meine Funktion in dem Projekt ein bisschen näher erläutern. Vielleicht nochmal zu meinem Hintergrund. Ich bin Ökotoxikologe, habe 35 Jahre in der Pharmaindustrie gearbeitet und berate jetzt den BPI und auch in diesem Projekt die Projektteilnehmer für dieses Projekt, insbesondere die BPI und unseren Consultant. Ich werde helfen dabei, notwendige ERA-Studien zwecks Compliance mit der ERA-Guideline zu prüfen und Empfehlungen zu geben, ebenso was es für mögliche Vorgehensweisen für Problemlösungen gibt und insbesondere fachliche und strategische Empfehlungen geben. Das ist meine Rolle in diesem Projekt. So, komme ich zu den ERA-Guidelines. Ich will jetzt nicht ins Detail der ERA-Guideline gehen, aber so ein paar Stichpunkte dazu. Die erste Guideline von 2006 beschreibt ja noch in etwas groberer Form, wie ein standardisiertes Verfahren zur Bewertung der Umweltrisikos von Arzneimitteln durchzuführen ist. Die zentralen Elemente der Umweltrisikobewertung sind die Expositionsabschätzung auf Grundlage der täglichen Arzneimitteldosis, Charakterisierung physikalisch-chemischer Eigenschaften und die Analyse des Umweltverhaltens sowie eine ökotoxikologische Wirkungsabschätzung in verschiedenen Kompartimenten. Die Risikobewertung dann erfolgt durch den Vergleich der prognostizierten Umweltkonzentration mit der in den Prüfungen erreichten Nur-Effekt-Konzentration. Und das Ergebnis dieser Risikobewertung wird dann dokumentiert in der Regel in der Produktbeschreibung SNPC, wo die gefährlichen Eigenschaften sowie das Umweltrisiko dann dokumentiert wird, sofern dieses vorliegt. In der neuen Guideline, die seit September 2024 ja in Kraft ist, sind einige Veränderungen und Spezifizierungen eingeflossen. Am prinzipiellen Verfahren, das, was ich jetzt beschrieben habe, hat sich nichts geändert, aber es sind Erweiterungen zugekommen. Zum Beispiel ein sehr detaillierter Entscheidungsbaum zum Vorgehen der Risikobewertung, neue Triggerwertung für die Berechnung der Exposition in verschiedenen Kompartimenten wie Grundwasser, Boden und in der Nahrungskettenakkumulation, sowie die Berechnung der Exposition bei etablierten Produkten, die nicht mehr über die Verkaufsmengen möglich ist, wie das in früheren Zeiten auch möglich war. Dann besondere Bewertungsstrategien für Stoffe mit speziellen Eigenschaften, zum Beispiel endokrin wirksame Stoffe, Antibiotika, Antiparasitika, insbesondere letzte sind hier aufgenommen worden, und auch eine Literaturrecherche und gegebenenfalls Einbeziehung und Diskussion von Literaturdaten sind in der neuen Guideline mit aufgenommen. Das betrifft natürlich auch vor allen Dingen solche Stoffe, die schon länger in etablierten Produkten Verwendung gefunden haben. Insgesamt kann man sagen, dass die Risikobewertung komplexer geworden ist, als sie in der alten Fassung von 2006 war. So, wie sehen wir nun die Verbindung unseres Poolingsprojekts zu den Erfordernissen der Guideline? Ganz wichtig, der erste Punkt: Für viele generische Wirkstoffe liegen keine vollständigen ERAs vor. Das ist in der Vergangenheit oft nicht so von Belang gewesen. Jetzt stellt sich das nach der Guideline aber anders vor. Ich komme darauf später noch im Detail zurück. Es gibt, wie Sie wissen, eine Vielzahl von Stoffen,
die von verschiedenen Inhabern von Marktzugangsrechten verwendet werden und die dann für neue Zulassungen, zum Beispiel im generischen Bereich, vorgesehen sind. Dazu müssen wir feststellen, dass die Erstellung von ERAs einen hohen zeitlichen und finanziellen Aufwand unter Einbeziehung von Expertise erfordert und die Kosten sich immer weiter nach oben bewegen. Wir rechnen damit, dass zurzeit ein vollständiges ERA zwischen 400.000 und 700.000 Euro, je nach den Erfordernissen des Stoffes, benötigt. Also eine erhebliche Summe, die gerade für kleinere Firmen oder auch für generische Hersteller schwierig zu stemmen ist. Die Konsortienbildung, sowas wie wir uns jetzt hier vorstellen, zur Erstellung von Stoffdaten, ist in anderen Bereichen der chemischen Industrie schon erfolgreich erprobt und wird auch von den Behörden so empfohlen. Wir haben davon schon gehört von Herrn Turisch. Und noch ein Punkt, den wir nicht vergessen sollten: Die experimentellen Studien mit demselben Wirkstoff an ein Wirbeltier, zum Beispiel in der Ökotoxikologie an Fischen, dürfen nicht mehrfach durchgeführt werden. Das wäre ein Verstoß des Tierschutzgesetzes. Wenn also irgendein Hersteller so einen Test schon mal durchgeführt hat und die Daten vorliegen, dann ist es eigentlich nicht gesetzesgerecht, legitim oder legal, diesen Versuch nochmal in der gleichen Form durchzuführen, denn die Daten sind da. Und auch das ist ein Punkt, der für so einen Pooling-Ansatz ein wichtiges Argument sein kann. Insgesamt ermöglicht dieses Pooling-Konzept, so wie wir es uns vorstellen, einen Informationsaustausch über die vorhandenen Daten, eine Kostenteilung, die die hohen Kosten für die Erstellung von Studien auf verschiedene Schultern verteilt. Wir haben als Ergebnis dann einheitliche Daten, die nicht sich gegenseitig widersprechen, so wie wenn es verschiedene Organisationen individuell möglicherweise ermitteln. Wir haben die Möglichkeit, die Literaturdaten harmonisiert zu interpretieren und die Qualität der Literaturdaten gemeinsam zu erarbeiten. Und wir haben auch die Möglichkeit, eben die Nutzung der Informationen bei Zulassungsverfahren im Rahmen dieser Konsortiumsteilnehmer zu erhalten, sodass eben nicht mehrfach Studien durchgeführt werden müssen. Die Details des Poolingskonzepts wird dann im nächsten Vortrag im Einzelnen nochmal vorgestellt werden. So, jetzt komme ich noch zu meinem letzten Punkt, die Erwartungshaltung der Behörden. Das, was ich schon mal angedeutet habe am Anfang, wird immer wichtiger, nämlich für generische bzw. etablierte Wirkstoffe sind vollständige ERAs bei einem Zulassungsverfahren vorzulegen. Der Hinweis auf bestehende Zulassungen ohne ERA führt zu Nachforderungen, kann in Zukunft auch zur Ablehnung der Zulassung führen, wie Herr Turisch schon angedeutet hat. Die Zusammenarbeit von MAHs zu denselben Wirkstoffen führt in der Regel zu einer weniger angreifbaren Interpretation der Risikobewertung, was sowohl den Antragstellern als auch den Behörden hilft, weil sie eine einheitliche Datenbasis haben. Wie sind wir in der Vergangenheit meistens umgegangen mit dem Thema Altstoffe? Diese Stoffe, also Generika oder Wirkstoffe, die schon in etablierten Marktprodukten eingesetzt wurden, benötigten in der Vergangenheit meist kein umfangreiches ERA. Unsere Erfahrung war, dass die Behörden in der Regel eine Marktübersicht über den Einsatz der Wirkstoffe erwarteten und eine Darlegung, dass die Zulassung eines generischen Stoffes jetzt keinen signifikanten zusätzlichen Umwelteintrag nach sich zog. Die Guideline von 2024 erhält hierzu
veränderte Anforderungen. Darauf möchte ich hier jetzt nochmal eingehen. Hier ist der Entscheidungsbaum zum ERA-Bedarf aus der Guideline abgedruckt. Und zwar sehen Sie unter der Frage 2b die Angabe, ist eine frühere Umweltrisikobewertung für denselben Wirkstoff vorhanden. Also gibt es schon ein ERA für diesen entsprechenden Wirkstoff. Daraus entfaltet sich die Frage, wenn es so wäre, war für die Ermittlung der Umweltkonzentration oder die Abschätzung der Umweltkonzentration ein Pauschalwert, der sogenannte FPEN, verwendet, also ein FPEN, sprich eine Anwendungsmenge von 1% in der entsprechenden Bevölkerung. Wenn das so ist, dann geht man nach oben, yes, und dann ist eigentlich die Risikobewertung in der Phase 1 schon zu beenden, wenn das entsprechende ERA eben vorliegt. Wenn das ERA aber nicht vorliegt, dann ist entsprechend der Frage 2d ein neues ERA zu erstellen, wenn zu erwarten ist, dass eine Zunahme der Umweltexposition zu erwarten ist. Das betrifft jetzt alles den Fall, dass wir ein altes ERA haben. Wenn dieses ERA nicht vorliegt, dann kommen wir zu dem Punkt, dass ein solches erstellt werden muss. Wie gehen wir denn in Praxis mit solchen Altstoffen um im Zusammenhang mit der ERA-Guideline? Ich habe hier mal 3 Fälle aufgeführt. Es gibt möglicherweise noch mehr, aber das sind so die wahrscheinlich häufigsten Fälle, die vorkommen, und wie kann man darauf reagieren. Der eine Fall ist, wir haben ein ERA aus früher Zulassung und dieses war von den Behörden als vollständig und valide akzeptiert worden. Dann kann man mit dem neuen Zulassungsantrag auf die Ergebnisse verweisen. Voraussetzung, dass dieselbe Anwendung vorliegt und keine Erhöhung des Umwelteintrags zu erwarten ist. Was aber weitere Voraussetzung ist, dass der Zulassungsinhaber und der Antragsteller sich auf ein Datasharing einigen. Also man kann nicht einfach sagen, da gibt es ja was und da brauchen wir nichts Neues zu tun, sondern der Originalhersteller oder der Zulassungsinhaber hat die Rechte an den Daten und muss um die Anwendung oder die Verteilung dieser Rechte gebeten werden. Was man tut, wenn diese Teilung der Daten nicht von dem Zulassungsinhaber genehmigt wird, ist ein bisschen unklar. Da gibt es verschiedene Wege. Ich möchte mich jetzt nicht in rechtlichen Fragestellungen hier verlieren. Auf jeden Fall versuchen Behörden und Antragsteller hier regelmäßig zu einer Lösung zu kommen. Der zweite Fall ist, für einen generischen Wirkstoff liegt gar kein ERA vor, also auch nicht von einem Originalhersteller, vielleicht weil es schon vor 2006 auf den Markt gekommen ist, das Produkt oder der Wirkstoff. Dann erwarten die Behörden ein neues, vollständiges ERA von dem neuen Zulassungsantragsteller. Und der dritte Fall wäre, es liegt ein ERA für den Wirkstoff in einer anderen Anwendung vor oder ein altes ERA, was für die Anwendung vorgelegt wurde, entspricht nicht mehr der aktuellen Guideline, die sie ja in einigen Punkten Veränderungen und Erweiterungen erfahren hat. Für diesen Fall gibt es bislang unterschiedliche Erfahrungen mit der Zusammenarbeit mit den Behörden. Zum Teil werden neue ERAs oder Ergänzungen verlangt, zum Teil akzeptieren Behörden aber auch
den Hinweis auf das alte ERA. Hier müssen wir, denke ich, noch mehr auf Konkretisierung warten. Vielleicht können wir da in der Diskussion auch mit dem Behördenvertreter hier an dieser Stelle noch ein bisschen mehr in die Einzelheiten gehen. So, nun bin ich auch schon fast am Ende meines Vortrags. Ich will noch mal einige Schlussfolgerungen vorstellen. Was wichtig ist für Sie: Für die Erstellung von ERAs gibt es keine Ausnahmeregelung für Altstoffe und Generika. Im Prinzip gilt die ERA-Guideline für alle Stoffe, egal ob es ein neuer Wirkstoff ist, der hier auch für den die Zulassung erreicht werden soll, oder ein generischer Wirkstoff. Vorhandene ERAs können von den von den Antragstellern mit Genehmigung des Ordinators genutzt werden, sofern sie die gleichen Indikationen und Dosierungen erhalten. Wenn kein ERA für ein generisches Produkt oder generischen Wirkstoff vorliegt oder das ERA ist unvollständig, muss aller Voraussicht nach hier nachgearbeitet werden. Da gibt es eigentlich nach dem Wortlaut der Guideline keine Ausnahmen. Die Zusammenarbeit in so einem Pooling-Projekt, wie wir es hier vorstellen, zur Erstellung von ERA ermöglicht den Austausch der vorhandenen Daten zwischen den Teilnehmern, gemeinsame kostengünstige Erstellung von Umweltinformationen und die Vermeidung von Doppelarbeit und das Vorhandensein von unterschiedlichen Daten, die zur Verwirrung der Interpretation führen können. Damit bin ich am Ende meines Vortrags und würde nun überleiten zur Kollegin Frau Dr. Struve, die ein bisschen in Detail auf das Pooling-Projekt jetzt eingehen wird. Vielen Dank. Dann würde ich jetzt einmal von unserer Seite aus erklären, was wir uns überlegt haben zu diesem Pooling-Projekt. Wir sind von der Dr. Ebeling und ASSOC heute in großer Zahl vertreten. Meine Kollegin Frau Kangisau, Herr Levin und Herr Ebeling sind mit dabei. Wir betreuen so ein bisschen die ERA Taskforce bei uns. Und wir wollen einmal ein bisschen kurz vorstellen, wie wir uns dieses Projekt im Detail vorstellen. Ja, einmal Motivation und Ziele sind, denke ich, durch meine Vorredner auch schon im Detail deutlich geworden. Dann wollte ich einmal einen Überblick geben über die Projektphasen, wie wir uns die Rollenverteilung vorstellen, was die Vorteile einer Projektteilnahme sind im Detail, einen kurzen Licht nochmal auf dieses ERA-Monitoring-Thema lenken. Und dann geht es auch schon in die Diskussion und offenen Fragen. Da hoffe ich, haben wir gleich eine angeregte Diskussion. Motivation und Ziele sind, denke ich, schon eindeutig geworden. Es sind eben durch die Veränderung der neuen Guideline von 24, der kommenden Gesetzgebung, die ansteht in 28, wahrscheinlich die Anforderungen regulatorisch drastisch gestiegen. Demgegenüber steht ein steigender Bedarf an Assessments und Studiendaten, die vor allen Dingen für eben die Altsubstanzen, alle Substanzen vor 2005 zugelassen, eine Datenlücke gibt, da es fast keine oder gar keine Daten zu ERA und Environmental-Daten überhaupt gibt. Dadurch bietet eben sich dieses Pooling an. Es ist besonders aus verschiedenen Gründen relevant, weil man Ressourcen sparen kann, nicht nur an Geld und Studientieren, aber auch an allgemeinem Material, Zeit aller beteiligten Teilnehmer natürlich, und man hat eine effiziente und harmonisierte Darstellung aller Daten, die dann zu einem API über Environmental Risk Informationen dargestellt werden können. Für die Teilnahme des Projektes haben wir uns entschieden, dass wir natürlich überhaupt keine Einschränkungen machen wollen, weil es eben diesen großen Bedarf gibt. Die Teilnahme steht allen MAHs offen, komplett unabhängig von irgendwelchen Zugehörigkeiten zu Verbänden. Jeder, der interessiert ist und mit einem Interesse für diese API einem Konsortium teilnehmen möchte, ist herzlich eingeladen teilzunehmen. Der Projektteilbeitritt ist jederzeit möglich, auch nachdem ein Konsortium bereits etabliert wurde. Das ist natürlich bürokratisch dann ein bisschen komplizierter, aber es gibt wirklich keine Einschränkung, dass irgendein MAH nicht teilnehmen darf. Wir haben auch keine Einschränkungen bei der Art der Substanzen, die wir abdecken wollen. Also auch Substanzen, die jetzt in der Umweltbewertung etwas komplizierter sind, seien es Antibiotika, endokrinwirksame Substanzen, Antiparasitika,
Zytostatika gegebenenfalls sollen von diesem Projekt abgedeckt werden. Ebenso keine Einschränkungen bei der Art der Zulassung und auch nicht bei der Art der Weitergabe, also Verschreibungspflicht oder eben nicht, hat keinen Einfluss darauf, ob man hier bei diesem Pooling-Projekt mit seinem API teilnehmen darf. Für die erste Phase stellen wir uns eben vor, dass wir eine Konsortienbildung anbieten wollen. Das machen wir eben zusammen mit dem BPI, alle MHs ansprechen, die interessiert sind an einer Teilnahme. Und vor einer Bildung eines Konsortiums steht natürlich erstmal die Prüfung auf Vereinbarkeit. Das heißt, wir versuchen natürlich so viel wie möglich zu einer Substanz zu poolen, aber es muss natürlich ein identisches Risikoprofil, die Dosis, die Formulierung so weit zusammenpassen, gegebenenfalls eben auch das Salz, was es dann vielleicht ist, was eventuell ein anderes Profil hat in der Umwelt, dass man eben ein Pooling machen kann und eben Studien wirklich dann auch für alle Teilnehmer zu einem zusammenfassenden Bericht darstellen kann. Und dann gibt es eben einen Konsortialvertrag, in dem alle MHs und wir uns entsprechend auch auf entsprechende Verpflichtungen und Leistungen einigen. Und das wird dann angeschlossen von einer initialen Screening-Phase. Das entspricht der Projektinitiierung und der Evaluation des Risikoprofils. Hier wird erstmal geguckt, welche Daten bringen Sie als MHs mit, welche Daten gibt es aus der Literatur, aus relevanten öffentlichen Datenbanken, sodass man eine erste Idee hat, was kommt mit diesem API auf einen zu. Man hat eben dadurch eine Ableitung eines grundlegenden Projekt- und einer Studienstrategie, dass man weiß, habe ich hier eine sehr aufwendige Bewertung, ist zu erwarten, dass es endokrin wird, gegebenenfalls antimikrobiell. Das ist ja nicht zwangsweise anhand der Indikationen nur absehbar, sondern hat gegebenenfalls auch Nebeneffekte, die jetzt gar nicht vielleicht so eindeutig bekannt sind. Alle Ergebnisse werden natürlich entsprechend transparent im Konsortium kommuniziert und bilden dann die Entscheidungsgrundlage für alle Konsortiumsmitglieder, die dann die Phase oder die Screening-Phase wird dann entsprechend mit einem KVA abgeschlossen, der eben für die erste Phase, nämlich der Phase A, die erste Kostenübersicht gibt, die dann für die Phase A auf das Konsortium zukommt. In dieser Phase A beschäftigen wir uns dann wirklich intensiv mit der Bewertung der Daten und der Analyse der Gaps, die vorhanden sind. Das heißt, alle Daten aus Literatur, aus den Datenbanken, aus vorhandenen Studien werden evaluiert, im Detail abgeglichen mit den Herausforderungen und Anforderungen der OECD-Guidelines, die entsprechend halt die Studien laut der Guideline auch fordern. Sie werden nach den Kriterien in der Regel von Praxis sinnvoll auf Vollständigkeit abgeglichen. Parallel natürlich soll auch noch weiter gefragt werden, ob es bei MHs, die jetzt nicht Teil des Konsortiums sind oder Regulatoren, weitere ERA-Daten gibt, um eben auch solche Daten über ein Letter of Access zu erhalten. Und all diese Analysen und Evaluierungen werden dann in einer harmonisierten ERA-Methodologie und einer abgestimmten Bewertungsstrategie durchgeführt, sodass man halt auch das in einem etablierten System darstellen kann. Phase A wird abgeschlossen eben mit einer Gap-Analyse. Da in dieser Gap-Analyse ist in Abstimmung mit Herrn Menge, unserem Subject Matter Expert, dargestellt, welche Lücken sind da, welche Studien sind sinnvoll, um entsprechend diese identifizierten Datenlücken zu schließen. Und sofern möglich und es schon gewisse Daten gibt, gibt es eben dann schon einen vorläufigen API-ERA-Bericht, der aber erwartbarerweise natürlich noch entsprechende Lücken aufweist. Und abgeschlossen wird eben auch die Phase A mit der Abstimmung des KVAs für die Phase B. Die Phase B, in die wir dann eingehen, ist eben entsprechend die Durchführung der Studien. Da wird zum einen geklärt, welcher MH oder welche Entität im Konsortium übernimmt die Rolle des Data Trustees, der dann eben die Nutzungsrechte an alle Konsortiumsmitglieder vergibt über ein Letter of Access. Dieser Data Trustee initiiert dann auch bei dem entsprechend ausgewählten Labor die Aufträge, während wir hauptsächlich auch die Funktion des Study Monitors und Projektmanagers übernehmen. Die Durchführung der Studien wird eben durch externe, qualifizierte Laborpartner durchgeführt und wir werden natürlich die Kommunikation und Überprüfung und Diskussion mit den Laboren entsprechend begleiten.
Und abschließend werden natürlich auch die Studienkosten anteilig zwischen den Konsortiumsmitgliedern aufgeteilt. Nachdem die Studiendaten vorliegen, werden sie natürlich entsprechend durch Herrn Engert uns bewertet. Und all diese Daten zusammen mit den Informationen aus der Phase A werden dann zusammengefügt zu einem finalen regulatorisch basierten API-ERA-Bericht. Das ist eben ein Joint-Bericht, der natürlich die API-spezifisch ist. Für die Einreichung brauchen Sie am Ende natürlich einen produktspezifischen ERA. Das kann natürlich nicht innerhalb so eines Konsortiums passieren. Das kann aber natürlich bei Bedarf als Zusatzoption auch noch gebucht werden, dass man eben nochmal spezifisch auf die Eigenschaften und Charakteristika des jeweiligen Produktes eingeht. Das ist aber nur noch ein kleinerer Schritt, der dann diese Anpassung erfordert. Das ist eben noch mal so ein bisschen eine Zusammenfassung. Also wir würden die hauptsächliche Koordination übernehmen, sodass eben die Kommunikation, Koordination, Diskussion mit allen beteiligten Partnern bei uns organisiert wird, ebenso wie das Screening und die Analyse der Literatur und das Schreiben des Berichts. Der BPI ist eben hauptsächlich Ansprechpartner auch in der Organisation und Vernetzung der MAHs. Und so haben wir eben diese verschiedenen Phasen eingerichtet, dass am Ende Sie Ihren produktspezifischen Ehrenreport erhalten können. Um das Ganze jetzt vielleicht nochmal in eine Timeline aufzuschlüsseln, haben wir das hier nochmal ein bisschen so dargestellt. Sie entscheiden sich initial, möchten Sie teilnehmen, ja oder nein. Dann gibt es ein initiales Screening. Es gibt halt so eine Vorhersage, was ist zu erwarten bezüglich dieser API in diesem Konsortium. Es gibt einen KVA, der dann abgestimmt wird, der Eintritt in die Phase A, wo die vorhandenen Daten analysiert werden. Nach dem zweiten KVA ist der Eintritt in die Phase B. Hier gibt es neue Studien, die durchgeführt und entsprechend begleitet werden. Und abgeschlossen wird eben dieser Teil dann mit dem finalen Joint API-Bericht und eben bei Bedarf noch ein produktspezifischer ERA. Sofern Sie als MAH natürlich Daten vorliegen haben und die mitbringen in dieses Konsortium, soll natürlich auch eine Rückerstattung von Studienkosten vorgesehen sein. Das natürlich nach Prüfung und sofern diese Daten verwendbar sind, entsprechend der aktuellen Guideline. Darüber hinaus werden die Kosten natürlich auf alle MAHs entsprechend gleich verteilt, die aus den Phasen A und B entstehen. Dann, wie vorhin angesprochen, noch einmal kurz der Hinweis auf das Monitoring. Das ist sicherlich etwas, was jetzt auch neu dazukommt, was vorher bestimmt noch nicht so bei allen auf dem Schirm war. Es ist eben nicht mehr so wie früher, man musste einen ERA produzieren, hat den in die Zulassungsdokumentation aufgenommen und war dann entsprechend das mit dem Thema durch, sondern jetzt ist es eben wirklich gefordert, alle Daten zu monitorieren und zu evaluieren, ob es eine Änderung gibt am Risikoprofil auf Umweltebene und entsprechend eben den ERA anzupassen. Und da gibt es eben die Möglichkeit, das auch auf wissenschaftlicher Literaturbasis, die man eben monitorieren muss, zu machen, was sich relativ gut zum Teil in die bereits existenten Methoden zur Literaturübersicht integrieren lässt. Ich weiß nicht, viele von Ihnen haben sicherlich bei uns auch schon Erfahrung mit unserem System für PV-Literatursuche gemacht. Und da wir hier zum Beispiel keine Qualifier haben, lässt sich das einfach sehr, sehr gut integrieren. Man sucht einfach nach der API. Wenn es Umweltdaten gibt, kann dann entsprechend eben an die Experten weitergegeben werden, um die Bewertung zu übernehmen, ob es hier ein Risiko gibt, das eventuell adressiert werden muss. Das ist auf jeden Fall etwas, was man im Blick haben sollte, dass man dieses Monitoring auf jeden Fall auch etabliert, um eben über den gesamten Lebenszyklus auch auf Umweltebene compliant zu bleiben für die einzelnen Produkte. So, soweit zur Theorie. Jetzt kommt sicherlich der Teil, der für Sie mit am spannendsten ist. Über welche Substanzen reden wir? Das ist hier einmal die erste Liste der Anfragen, die wir bereits erhalten haben. Die ist natürlich noch nicht ausführlich für alle involviert, aber es gibt, wie Sie sehen, schon einige Anfragen, wo MAHs Interesse begründet haben, ein Konsortium zu bilden. Sie sehen, enthält es wirklich einmal das gesamte Spektrum der verschiedenen Substanzklassen, sowohl endokrin als auch antibiotisch wirksame Substanzen. Und wenn Sie jetzt hier Ihre Substanzen wiedersehen und sagen, das wäre für uns interessant, ist natürlich auf jeden Fall, möchten wir Sie motivieren, sich natürlich mit uns kurz zu schließen und zu sagen, ja, ich habe Interesse. Wenn Sie Ihre Substanzen hier noch nicht sehen, ist es natürlich auf jeden Fall auch Grund zu sagen, wir haben Interesse, denn je nachdem, was für Substanzen wir zurückgemeldet bekommen, können wir natürlich auch entsprechend priorisieren, für welche Substanzen das größte Interesse entsteht. Vielleicht nochmal als Ergänzung,
Sie wissen sicherlich auch alle, dass die ASGP entsprechend auch Konsortien natürlich etabliert hat. Die ASGP konzentriert sich natürlich hauptsächlich auf den OTC-Markt und wir sind da im engen Austausch, dass wir natürlich da keine Überlappung haben, was natürlich dem Pooling-Gedanken wieder komplett entgegensprechen würde. So soll es eben entsprechend wieder ein Pooling geben für eine Substanz, sodass jeder die Chance hat, das Maximum und die maximalen positiven Effekte aus dem Pooling herauszuziehen. Damit möchte ich auch einmal schon nochmal zusammenfassen, was eben Ihre Vorteile sind, wenn man an einem Pooling teilnimmt. Ich denke, einer der signifikantesten Faktoren ist die Senkung der Kosten, denn wie Herr Lenge schon ausgeführt hat, man kann schnell bei mehreren 100.000 € landen, die entsprechend natürlich geteilt durch mehrere Schultern sehr viel geringere Kosten für diese einzelne API ergeben. Sie erhalten eine zentrale und umfassende Koordination durch einen erfahrenen Dienstleister. Wir haben Studienplanung, die wir eben auf die regulatorischen Anforderungen genau abstimmen können. Es gibt eine Etablierung einer harmonisierten ERA-Methodologie und einer Bewertungsstrategie, die eben entsprechend den gleichen Standards immer folgt. Sie sind gezielt auf anstehende Zulassungsanträge vorbereitet. Die Daten werden kritisch und strukturiert eben durch Experten ausgewertet. Wir haben parallel auch ein Netzwerk für Toxikologielaboren und bauen das weiter aus, besonders wenn es darum geht, spezialisierte Labore auch zu haben für endokrine Tests oder besondere schwierige Testsysteme und möchten natürlich auch und stehen auch mit den zuständigen Behörden in engem Kontakt, um mögliche Fragestellungen schon im Vornherein abzuklären, ob die Strategie, die wir uns vorstellen, so akzeptiert werden würde. Das führt natürlich zu der geforderten und absolut sinnvollen Vermeidung doppelter Laboruntersuchungen und endet in einem vollständig integrierten und harmonisierten ERA-Prozess, der möglichst eben allen Beteiligten, vor allem Ihnen als MHs, so viel Arbeit wie möglich abnimmt. Und damit würde ich jetzt einmal enden. Das sind unsere Kontaktdaten, die haben Sie sicherlich in den Folien und da würde ich dann direkt überleiten zu Diskussion und Fragen und freue mich auf eine rege Diskussion. Vielen Dank. Super, vielen lieben Dank für die schöne Darstellung des eigentlichen ERA-Pooling-Projektes. Ich möchte ganz kurz, bevor wir zu den Fragen überleiten, noch ergänzen zu dem Thema Wirkstoffe. Also wie wir es gerade gehört haben, ist es in der Tat so, dass wir offen sind erstmal für alle Wirkstoffe. Und wenn Sie Interesse haben, egal ob es die Wirkstoffe sind, die hier gezeigt wurden oder Sie neue ins Rennen schicken möchten, können Sie sich sehr gerne bei uns melden. Und wir versuchen im Hintergrund im Grunde auch alle MAHs, die betroffen sein könnten, von solchen Wirkstoffen zu kontaktieren. Also wir haben Möglichkeiten, das zu identifizieren, wer entsprechende Wirkstoffe auf dem Markt hat. Wir melden uns dann über den BPI und an der Stelle, und deswegen ist mir das wichtig, nochmal zu betonen, wissen Sie jetzt auch, womit das zusammenhängt. Also es hängt tatsächlich mit unserem Pooling-Projekt zusammen. Wir versuchen natürlich die maximale Anzahl von MAHs in die Konsortien hineinzubekommen, damit es für alle am günstigsten wird. Und wenn Sie davon dann Nachrichten bekommen von uns, dann wäre es auch wirklich wichtig, das an die entsprechend zuständigen richtigen Abteilungen zu schicken, gerne auch über Deutschland hinaus, je nachdem, wer dafür verantwortlich ist. Selbstverständlich wird die Kommunikationssprache dann in den Konsortien auch auf Englisch stattfinden, sodass wir europaweit entsprechend aufgestellt sind.